Hallo liebe Freunde, danke, dass Sie wieder dabei sind, danke für das Einschalten. Ich begrüße Sie ganz herzlich. In diesem Video möchte ich Ihnen meine Autofahrt in Novosibirsk zeigen. Die Reise beginnt von dem Stadtteil, wo ich zur Miete wohne. Am 14. Februar war mein Kumpel in der Stadt unterwegs mit seinem Auto. Er lebt im Ort Kolzovo bei Novosibirsk. Das Video von diesem Ort gibt es schon auf meinem YouTube-Kanal. Und er war an dem Tag den ganzen Tag unterwegs und ich durfte mit ihm mitfahren, um ein Video von der Stadt zu machen. An dem Tag gab es viel Schnee und windig, aber trotzdem beschloss ich, Ihnen die Reise zu zeigen, die Straßen, damit Sie sehen können, wie die Stadt momentan aussieht. Ja, an dem Tag war es ziemlich kühl, bei etwa minus 6 Grad Celsius, aber später, etwa bei Ende Februar, haben wir noch kältere Temperaturen, sogar bis minus 30. Es gibt noch keine Spur vom kommenden Frühling. Man muss bis Anfang März abwarten. Erst dann kann man mit dem Frühling rechnen. Aber bis Ende Februar haben wir in Sibirien noch ziemlich kalt. Ja, so lange dauert der Winter bei uns in Sibirien. Das ist die Realität. Wenn es draußen wärmer wird, dann will ich mehr Videos von der Stadt machen. Momentan gibt es in der Playlist Novosibirsk nicht so viele Bummelvideos, sehr wenig Videos von der Stadt. Aber später, wenn es draußen angenehm warm ist, dann mache ich mehr Videos von verschiedenen Straßen, damit Sie sehen können, wie die Stadt aussieht. Laut meiner Umfrage interessiert Sie das Leben in Novosibirsk am meisten im Vergleich zu den anderen Städten, die ich besuchen kann, zum Beispiel Krasnojarsk, Irkutsk, Ulan-Ude. Ja, in Sibirien gibt es mehr Städte wie Tomsk, Omsk, Barnaul, Kemerovo. Aber diese Städte besuche ich leider nicht und kann von ihnen keine Videos machen. Ja, ich zeige Ihnen diese Städte in Sibirien, die ich selbst besuchen kann und von denen ich Videos drehen kann. Und in diesem Video sehen Sie die Autofahrt auf der Straße Vybornaya. In diesem Stadtteil befindet sich die Pädagogische Universität von Novosibirsk. In dieser Gegend leben viele Studenten. Dort befinden sich auch einige Studentenwohnheime. Also es gibt sehr viele Jugendliche dort. Aber bis zum Stadtzentrum muss man mit dem Bus etwa 40 Minuten fahren. Also dieser Bezirk liegt am Rande der Stadt. Weiter in diesem Video sehen Sie andere Straßen und dann können Sie so eine Vorstellung von der Stadt auch bekommen. Wenn Sie in Sibirien leben möchten, dann würde ich Ihnen die Stadt Novosibirsk empfehlen. Das ist ein optimaler Ort zum Leben für die Ausländer, weil die Stadt groß ist. In der Stadt gibt es großen Flughafen. Man kann in alle Richtungen fliegen, wenn man will. Die Medizin ist auch in Novosibirsk in sehr gutem Zustand. Es gibt eine große Auswahl an verschiedenen Ärzten, sogar für ernste Fälle. Irkutsk finde ich auch interessant zum Leben, besonders wenn man auf die Natur steht, aber dort muss man besser schon Kontakte vor Ort haben, man muss die Gegend schon kennen. Ja, besser, wenn Sie Irkutsk, Novosibirsk zuerst besuchen, wenn Sie die Entscheidung treffen, nach Sibirien zu ziehen. Ja, versteht sich. Mir gefallen die beiden Städte Novosibirsk und Irkutsk, deswegen pendle ich zwischen den beiden, je nach der Situation in meinem Leben. Momentan lebe ich in Novosibirsk, bleibe hier vermutlich bis Mai, aber den Sommer möchte ich lieber in Irkutsk verbringen, am Baikalsee. So wäre mein Plan für die kommenden Monate. Ich habe Ihnen schon einige Videos von den Dörfern am Baikalsee gezeigt. Das sind sehr kleine Dörfer und ich bekam die Frage, ob man dort einen Arzt finden könnte. Ich denke mal, damit können Probleme entstehen. In kleinen russischen Dörfern gibt es zwar einen Arzt, aber nur für einfache Fälle. Ja, man kann sich einspritzen lassen, aber für ernste Fälle muss man dann doch in die Großstadt fahren. Zum Beispiel nach Novosibirsk, nach Irkutsk, je nachdem, in welcher Region Sibiriens man lebt. Ja, es gibt einen Mangel an Ärzten in russischen Dörfern. Es gibt sogar ein Staatsprogramm. Der Staat
ist bereit, den jungen Ärzten bis 2 Millionen Rubel zu zahlen, wenn sie ins Dorf zur Arbeit ziehen. Aber dann muss man bis mindestens 5 Jahren abarbeiten. Also dieses Geld ist nicht umsonst. Man muss dann etwa mindestens 5 Jahre lang im Dorf leben. Nur wenige junge Ärzte entscheiden sich für so ein Abenteuer, für den Umzug ins Dorf. Versteht sich ja. Die meisten jungen Ärzte wollen in der Stadt arbeiten. In der Stadt gibt es immer mehr Perspektive, man kann mehr verdienen. Also so ist die Situation. Also mit der Medizin in kleinen Dörfern Sibiriens gibt es Probleme. Wenn Sie wissen, dass Sie für die Gesundheit einen Arzt brauchen, dann muss man dann in einer Großstadt leben. Sibirisches Dorf kann Ihnen dann nicht passen. Besser ist natürlich, wenn man nicht krank wird, also wenn man schon jung genug ist, um gesund zu bleiben. Es gibt auch die Möglichkeit, ein Holzhaus nicht weit von der Stadt zu kaufen. Ich bin der Ansicht, wenn man in einem Familienhaus leben möchte, dann muss man ein Dorf finden, das etwa eine Stunde von der Großstadt entfernt liegt. Es gibt solche Dörfer bei Novosibirsk sowie bei Irkutsk. Also wenn man in so einem Dorf auf dem Lande lebt, dann kann man jederzeit in die Stadt leicht fahren. Es pendeln immer Busse und innerhalb von einer Stunde ist es gar kein Problem, die Stadt zu erreichen. Es gibt bei Novosibirsk ein interessantes Dorf. Später möchte ich auch hinfahren. Es heißt Kolyvan und liegt eine Stunde von Novosibirsk entfernt. Später, etwa im März, wenn es warm geworden ist, dann will ich mal hin. Ja, das ist eine gute Option zum Leben bei Novosibirsk. Dort kann man auch ein Holzhaus kaufen. Ja, am besten wäre natürlich, in einer modernen Siedlung zu leben, am Rande der Stadt. Aber so ein Kauf erfordert viel Geld. Auf dem Lande kann man eine billigere Variante zum Leben finden. So wären meine Gedanken, die ich mit Ihnen heute teilen möchte. Sollten Sie weitere Fragen zum Leben in Sibirien haben, dann können Sie Ihre Fragen gerne in den Kommentaren schreiben. Wenn ich die Antworten weiß, dann beantworte ich diese Fragen ganz gerne. Und ja, man muss noch abwarten. Ich bin gespannt auf die Wärme. Ehrlich gesagt, ich bin kein Fan von Kälte, vom Frost. Ich mag lieber Wärme, also ich wünsche mir einen Winter 3 Monate lang. Aber in Sibirien dauert der Winter leider zu lange. Etwa 5 Monate muss man kalte Zeit aushalten. Erst Mitte März verspüren wir schon die richtige Wärme, aber dann gibt es noch bestimmt Schnee im April, ja. Der Spruch April, April, der weiß nicht, was er will, passt sehr gut für das Wetter in Sibirien. Und erst Anfang Mai bekommen wir dann warme Temperaturen bei +5, +10. Aber bis dahin dauert es noch eine Weile. So, liebe Freunde, danke für das Mitmachen. Ich wünsche Ihnen viel Spaß beim Anschauen dieses Videos. Ich hoffe, Sie finden ein Interesse. In diesem Video fahren wir mit meinem Kumpel durch die Umwege. Ja, wir wollten die Staus vermeiden. Beim Schneefall gibt es immer Staus in der Stadt und in diesem Video fahren wir durch die kleinen Straßen und Umwege, um unser Ziel schneller zu erreichen. Also, liebe Freunde, ich wünsche Ihnen alles Gute im Alltag. Danke, dass Sie mit meinem Kanal weiterbleiben. Wir sehen uns in den neuen Videos bald wieder. Bis dann. Tschüss.